Also und da willkommen auf dem Kanal Dicke Money Tutorials. Jetzt sagen wir mal etwas anderes und es ist, glaube, Paintball Warfare. Also das heißt, wir sind da ein Team gegen ein Team, also Team Deathmatch. Und eben, da gibt es so Killstreaks, sehen ihr dann später auch noch. Und ich habe einfach mal Bock auf dem Hypixel Server, einfach mal da mal etwas anderes machen, einfach mal erleben, was alles da drauf gibt. Survival Games haben wir erst gerade gemacht, also das heißt, vor einer Woche sehr wahrscheinlich, bin ich sehr. Hab da nicht gedacht, wieso nicht etwas anderes und ja. Und ja. Und eben letztes Mal, mein letztes Video ist, glaube ich, das Info-Video über, wie heißt's? Über das Ding, über das Intro, genau, warte, ich kurz etwas anderes studieren. Und ja, es in der Luft eben, jetzt da haben wir so zwei habe ich schon genommen, mit dem könnt ihr etwas kaufen, Killstreak. Aber bis jetzt zwei ist noch wesentlich schlechter. Ich will noch mehr machen, yeah, man. Und heute sind wir alone, sind wir fast wie immer, egal, ich bin halt ein Alone-Kämpfer, nein, Spaß. Ja, und was ist jetzt wieder mit dem Ding, mit dem Mega-Projekt? Ist jetzt aber nicht. Sorry, es tut mir leid, weil, ja, ich will keine Werbung machen, ich will nichts sagen. Das ist wieder mit dem Feed the Beast Mod. Was läuft jetzt da? Ha? Wieso kommt jetzt kein Video mehr? Habe ich keinen Bock mehr. Nein, da seht ihr etwas falsch, wenn ich bin ein verdammt Bock, aber leider nicht mehr auf der Let's Play Welt. Das heisst jetzt, ja, lassen wir es raus? Nein, sicher nicht. Ich muss mal wieder einmal anfangen, weil ihr wisst noch, alles ist kaputt gegangen. Und ist einfach scheiße, oder? Und ich werde jetzt ein bisschen besser machen. Ich nehme live auf. Und Tomb Raider kommt jetzt nachher wieder. Jetzt ist gerade so gewesen. Mein Bruder ist halt immer dran gewesen an der PS3. Und dann ist ein bisschen scheiße, ja. Mit der Game Capture zum Aufnehmen und ja. Wenn er gerade da ist oder ja. Nicht, dass er gerade muss hören, sie wieder aufnehmen. Habe ich auch nicht so Bock, dass er nicht mehr ist, oder? Habe ich auch schon gemacht, aber da haben wir ihn vielleicht einmal gehört. Und das habe ich nämlich noch wollen Sorry sagen. Und ja, ich nehme etwas zum Sorry sagen, wirklich. Ihr merkt es vielleicht, die, die neu vielleicht jetzt so sind, haben 56 Abonnenten, merci vielmal. Bin wirklich stolz auf die wenigen, aber gleich geile Abonnenten, ich weiss. Ja, lieber, wie geht's eigentlich? Wir haben jetzt mit dem Kanal, ja, ich weiss. Ich mache wirklich jetzt, gehen wir zurück zum Thema. Nicht gerade wirklich, wie sagt man, Video am Tag und so. Und ich gebe zwei, ich bin eher ein bisschen einer, der Video hochladen, der Bock hat. Und ich finde eigentlich, wenn es euch wirklich stört, dann könnt ihr auch einen Kommentar schreiben oder so. Aber ich glaube jetzt einfach, wieso ist es so schlimm? Sicher, dass jetzt ist eine lange Pause gewesen, also so, aber so, vielleicht 2 Tage wieder, das ist für mich jetzt noch einigermaßen gut, weil ich habe einfach nicht immer Zeit, nicht immer Bock. Und einfach nicht immer Bock zum Aufnehmen, weil reden muss man etwas reden finden. Zum Reden finden. Und ich hoffe einfach, dass ihr das eigentlich versteht. Ich mache wirklich viele Fehler, wirklich, das kann auch nichts. Wenn ich andere YouTuber sehe, die sind auch wirklich ein bisschen, die tun wirklich jeden Tag hochladen. Das bin ich echt nicht, weil wirklich ich bin auch allein. Ich habe keinen Kontakt mit anderen YouTubern, das ist fast logisch, ist ja logisch fast bei mir. Und wir haben dort Killstreak kurz. Ich mache den da. Das heisst, wir sind schneller und wir füllen immer 15 oder 3 nach immer. Drei Schusswaffen. Rambo haben wir, der Rambo. Und ich schieße schneller sogar. Nein, komm jetzt, wie lange haben wir noch? 14 Sekunden. Minuten wäre geil. Und dann wärst du fast wieder vorbei der Runde. Eben zurück zum Thema und eben, ich bin halt allein, natürlich kein Kontakt mit anderen Let's Player oder YouTuber. Auch nicht mit kleineren. Weil ich kenne einfach keinen und mit Deutschen nicht keinen, nichts am Hut. Also, ich meine jetzt nicht so, weil sie hassen, nein, aber ich habe einfach keinen Kontakt und ich bin eigentlich für mich eben alone in YouTube, sonst bin ich schon, habe schon Kollegen und so. Jetzt meine ich, bin so ein Opfer, wo einfach kein Kollege hat und immer den am Suchten bin. Nein, so bin ich nicht da. Bin die ganze Zeit draussen. Heute gehe ich auch noch raus. Sind noch Ferien. Was ist gibt's Geileres, als in der Ferien zocken und rausgehen? Das ist einfach das Geilste. So, zwei haben wir schon wieder. Immerhin. Ho. Ja, und Black Ops 2 sollte dann jetzt auch noch rauskommen. Das wäre auch noch mal. Aber so ist ja nicht mein Kanal. Mein Kanal ist eben, habe ich euch erzählt, ich hoffe auch, euch gefällt das Thumbnails, die, die jetzt nicht wissen, was das ist, die meisten wissen es, glaube ich. Ja, das ist ja das Bild vorne dran bei den Videos. Das, was einfach zeigt. Und eben, das habe ich auch seit Neuestem gemacht, seit einem Monat so. Und da habe ich auch nicht richtig Freude dran. Aber wir müssen auch verstehen, alle Grafiken, grafische Sachen und so, mache ich immer alleine. Okay. Alter! What the hell? Was ist jetzt passiert? Jetzt ist gar vorbei. Oh ja. Noch einer und vorbei. Ja, dann würde ich sagen, machen wir einfach nochmal einen zweiten rein. Wie viel haben wir gekillt? Warte, ich will kurz zurückgehen. Um meinen Highscore kurz zu schauen. Und 1095, wir schaffen noch 2000 beim nächsten. Vorher bis nachher, schöne Leute. Sind wir auch schon wieder zurück, Mann. Haben nie einmal eine Minute gewartet. Das ist einfach geil, Hypixel Server. Und wir müssen stehen bleiben beim, wie ich es also so aufnehme und ja, mit dem Design und so. Da bin ich halt kein Friend oder etwas, wo man das halt macht. Bin halt da wirklich eigentlich ganz allein und dann merkt man es natürlich auch. Das ist schon nicht ganz das Geilste. Ich bin nicht so ein Design, das gebe ich zu. Ich bin in der Informatik. Und nicht so kreativ, würde ich jetzt mal so sagen. Würde ich jetzt mal mich einschätzen. Und eben da hoffe ich einfach echt, dass ihr auch gut finden, die vorne da, die Thumbnails. Aber eben, ist schon nicht das Wichtigste, aber ich habe einfach mal gesagt jetzt, was ich jetzt von dem halte. Aber bin gleich happy, dass ich das jetzt kann machen, Thumbnails. Habe ich früher nicht können machen. Habe ich früher nicht können machen. Habe ich früher nicht können machen. Und wirklich, jetzt habe ich richtig, mehr Kollegen jetzt mit dem, nein, Spaß. Es war richtig fun. Jetzt zum die machen und freue mich auch besser. Nicht sehen auch wirklich, was ich jetzt zocke und so. Einfach ist besser, finde ich. Stück besser und der hat mich genommen. Ja, und die, die mich fragen, nehme ich es live auf, haben schon mal gesagt, nein, nehme ich nicht. Nein, was laber, doch, sehr nehme ich live auf. Zocke jetzt da live. Bin ich zu einem, der gerne nachredet, das ist eine grosse Arbeit. Alter! Ja, bin ein bisschen Verschieler. 4 Kills, nicht schlecht. Machen wir noch ein bisschen mehr da, komm. Sound hören, sollten wir auch hören eben, und mit dem Aufnahmeprogramm sage ich immer wieder, ist ja das Bandicam, das werden wir sehr wahrscheinlich schon immer gesehen haben. Oben drei weiss man, im Fraps geht es irgendwie nicht ganz bei mir. Es fehlt um die, wo wir bei mir ist oft das Problem gewesen, aber jetzt, ah, vielleicht jetzt wird es besser sein. Ja, das sehen wir dann. Und ich hoffe, ihr hört nicht gerade aus meinem Hintergrund, da ist jemand draußen am Chillen oder am Singen, fast. Weil heute ist Sonntag, ein schöner Tag. Ich bin vorher eben draußen gewesen, mit der Family haben wir grilliert. Und das ist richtig chillig mit den Großeltern und ein paar Verwandte, das war geil gewesen, Mann. Und wir haben eben noch wollen, genau noch wollen sagen. Das habe ich schon gesagt, eben, dass ich nicht immer kein Hochladen oder auch keine Lust habe zum Hochladen. Ich muss sonst auch, bin eigentlich wirklich happy auf die Abonnenten. Ich weiss, wieso nehmen wir nicht auf Hochdeutsch auf und ja, wieso, sagen wir, wieso bringen nicht immer eins, dass sie besser werden. Ja, man merkt vielleicht, ich bin schon 2 Jahre da, ich weiß, und ich studiere zum neuen Kanal machen. Der Kanal ist eigentlich am Anfang wirklich Babykanal gewesen, da bin ich wirklich jung gewesen und habe Hochdeutsch geredet wie ein Ausländer, es gibt so. Okay, Hochdeutsch bin auch ein Ausländer, wenn man es so sieht. So wird gesehen. Und es hat mir einfach nicht gefallen. Ich bin einfach nicht gerne so gewesen. Und wenn man wirklich so schaut, eben mal denke ich echt, wieso haben alle so viele Abonnenten? Wirklich, aber die haben eben, denke ich auch immer wieder, die haben auch Kontakt mit der YouTuber, ich schaue immer so aus Blacks und mein Michi und die. Und die sind halt alle zusammen, Gomme HD schaue ich gerne. Und die sind einfach alle zusammen natürlich. Die sind eigentlich alle, ja, die schaffen fast zusammen. So ein Team. Und das verschlagen ist wirklich, der eine hat ja fast ein Jahr und jetzt hat er 10'000 Abonnenten. Ja, von dem kann ich träumen. Natürlich auch nicht, an was es liegt. Mache langweilige Videos, mache. Ja, ich nehme keiner mehr. Mache unnötige Videos, mache keine gute Videos. Das ist immer die Frage, bin ich ein scheiß Let's Player oder? Erzählen ist immer komisch. Und ich habe ein bisschen Kritik gekriegt, bin nicht mehr genau was, aber eben, das werdet ihr immer gerne ein bisschen Kritik, wenn jetzt sicher Damage jemand sagt, du Hure Arschloch oder so, du kannst es nicht. Ja, das ist ur nett von dir, wo wir das jetzt schreiben würden. Aber es bringt mir noch nichts. Das heisst, wenn ich es nicht kann, was kann ich nicht? Das ist immer die Frage. Und ja. Jetzt mit dem. Und auch Ideen, weiß ich ja nicht genau, was ich soll rausbringen, soll ich echt auf Hochdeutsch langsam machen. Oder wie werde ich ein bisschen bekannter, weil auf YouTube ist es echt ein bisschen hart, wenn ich keine Kollegen habe. Also keine Kollegen, es stimmt halt schon. Ich habe noch nicht so richtig Friends in YouTube. Keine, wo mir jetzt einmal unterstützt oder so. Das ist halt so. Aber die, die vielleicht Fusselbobby kennen, will keine Werbung machen. Aber die haben vielleicht bemerkt, er hat mal Adventure Map für ihn gemacht, ja, was jetzt theoretisch wissen. Gerade wissen, vielleicht, oder schon mal gesehen haben. Zufallerweise. Aber da habe ich eigentlich jetzt, habe ich die Like gemacht, habe ich Fun dran gehabt, wirklich, und gedacht, bringen wir doch das. Vielleicht bringt es etwas für mich oder ein bisschen bekannt, aber eben. Bitte jetzt genützt vielleicht, aber es ist einfach gleich geil gewesen, dass so ein großer YouTuber mir einfach mal meine Map gezockt hat auch und Freude daran gehabt hat, haben mir wirklich Mühe gegeben. Natürlich ist es schwer, ich bin eben nicht so kreativ, aber gleich ist es geil gewesen. Mein Bruder hat auch ein bisschen Ideen gebracht. Das ist eher ein bisschen kreativer. Und ich so Bruder kein Killstreak getappt. Oh, schade, einen haben wir schon wieder genommen. Ah nein. Das ist schon von vorne. Wir sterben noch. Nein, wir sind am Gewinnen. Das ist wieder ein bisschen längere Folge. Und ja, mit den größeren Infos hätte ich es jetzt eigentlich schon wieder. Und ja, einer hat den Wunsch gehabt, dass ich wieder YouTube, nein, nicht YouTube hochladen werde. Ja, sehr. Das einfach wieder mal, Black Ops 2 Videos machen. Ich wie schon gesagt, in ein paar Weile gehabt, keinen Bock mehr gehabt. Jetzt ist es wieder ein bisschen besser, aber zock auch nicht so viel. Minecraft. Ich bin jetzt fast nur am mega, mega geiler Projekt dran. Von mir einfach weiter bis Mod. Allein und dann dort übel sagen. Kann ich mal euch zeigen, wenn ihr Bock drauf hätten. Und so das Let's Play Minecraft, das gibt ich so, habe ich auch im Stich lassen. Und ich weiß noch Brick Force und so. Ins angefangen, aber mal finde ich mich schon ein bisschen scheiße, wirklich. Ich mache einfach etwas, aber ich bringe es einfach nicht zu Ende. Weil es ist natürlich auch ein Grund, wieso Let's Play etwas, was man nicht im Fall macht und wo keine Sau geschaut hat, böse auf Deutsch gesagt. Dann haben wir jetzt einfach angefickt. Und eben, mit dem ist jetzt eigentlich nur noch, oh, ist vorbei. Geil gewesen. Und mit dem nehmen wir jetzt einfach nur noch Minecraft auf. Black Ops 2 nach Lust und Laune. Und natürlich das Handy klingelt, ist ja logisch, nein. Ja, ist doch perfekt. Es sind zwei nicht schlechte Runden gewesen, würde ich sagen. Ich hoffe, es hat auch gefallen, noch einen schönen Sonntag, die, wenn ich es jetzt heute hochladen werde, oder schönen Montag, wie auch immer. Bis zum nächsten Mal, ciao Leute, peace.